Das Hans-Otto-Theater ist das Theater der Landeshauptstadt Potsdam. 2006 nach Entwürfen des Architekten Gottfried Böhm neu erbaut, liegt das Haus malerisch am Ufer des tiefen Sees, eingebettet in das internationale Kunst- und Kulturquartier Schiffbauer Gasse. Weitere Spielstätten sind die nahegelegene Reithalle, die Reithalle Box und die Open-Air-Sommerbühne am tiefen See. Darüber hinaus bespielt das Ensemble jährlich das Schlosstheater im Neuen Palais mit einer Schauspielinszenierung. Die Potsdamer Winteroper, die in Kooperation mit der Kammerakademie Potsdam entsteht, wird ebenfalls im Schlosstheater aufgeführt. Regelmäßig gastiert das Hans-Otto-Theater im Rahmen des Theaterverbundes des Landes Brandenburg in Frankfurt-Oder und in Brandenburg an der Havel. Das junge Hans-Otto-Theater richtet sich mit 5 Premieren pro Spielzeit an Kinder, Jugendliche, junge Menschen und Familien. Alles, was diese zahlreichen Produktionen benötigen, wird in den theatereigenen Werkstätten hergestellt. Von den Kostümen über die Bühnenbilder bis hin zur Requisite. Dafür wird geschweißt, gesägt, gemalt und genäht. Seit der Spielzeit 2018-19 ist Bettina Jahnke Intendantin des Hans-Otto-Theaters. Sie führt das Haus gemeinsam mit der geschäftsführenden Direktorin Petra Kicherer. Pro Spielzeit entstehen 15 bis 20 Neuproduktionen, die durch ein umfangreiches Repertoire, Gastspiele und Zusatzformate ergänzt werden. Dazu zählen beispielsweise Gespräche, Lesungen und Diskussionen. Seit 1952 trägt das Theater den Namen von Hans Otto, einem der interessantesten Schauspieler des deutschsprachigen Theaters der 20er und 30er Jahre. Der Kommunist und Gewerkschafter wurde im November 1933 von der SA verhaftet, tagelang gefoltert und schließlich ermordet. Das Theater erinnert jedes Jahr zu seinem Todestag mit einer Veranstaltung an ihn. In der Tradition von Hans Otto wird das Theater auch in Zukunft Stoffe auf die Bühne bringen, in denen Figuren in konfliktreichen Situationen Haltung, Offenheit und Toleranz zeigen und den Mut haben, für ihre Werte einzustehen.